Wieder wach, hä? Wie lange habe ich geschlafen? Oh, ein paar Tage. Ein paar Tage? Magie wecken dauert eben, hä? Kann ich jetzt zaubern? Vielleicht. Vielleicht auch nur magische Schriftrollen verwenden, hä? Wo sind wir hier? In einer Höhle unter dem Dunkelwald. Ich kenne diese Höhle. Aus deinen Träumen, hä? Ja, genau. Was machen wir hier? Willst mir einen Gefallen tun, hä? Einen Gefallen? In der Höhle sind Wühlböcke. Viele Wühlböcke, hä? Mit Stahl allein sind die nicht zu töten. Ein Wühlbock kann sich in seine Schale zurückziehen wie eine Schildkröte. Aber das kannst du mit Blitzen vereiteln, hä? Mit Blitzen? Hier, nimm die magischen Schriftrollen, hä? Töte die Wühlböcke, denn sie machen meine Bäume krank. Und vergiss die Königin nicht, hä? Gut, mach ich. Wenn du keine Schriftrollen mehr hast, kommst du zu mir. Ich geb dir neue. Aber nicht verschwenden, hä? Hast du noch ein paar magische Schriftrollen? Hast selbst noch genug, hä? Ja, pass auf, jetzt hab ich Spruchrollen gekriegt. Wart einmal. Schriftstücke. 30 Mal. Und die setzen wir auf die drei. Ja gut, jetzt muss ich für die Psychopathin arbeiten. Die haben ja leider mal alle Latten am Zaun. Allerdings waren wir in der Höhle schon mal, gell? Als König Rhobar, gleich am Anfang. Aber jetzt wird's ernst gehen. Aber nimmer im Tutorial. Pass auf, die Wühlböcke. Allerdings hab ich drauf null Böcke, gell? Das ist ein Wühlbock. Ja, und jetzt? Ach so. Ui. Ja, ich hatte mal, es kann ein bissel dauern, ha? Die sind ein bissel lästig. Herr Wühlbock. Toll. Sind wir tot? Oh Gott, sechs Stück. Ich weiß nicht. Mach ich was verkehrt? Er gibt zumindest nicht den Geist auf, gell? Der blöde Wühlbock. So, die dumme Sau. Jetzt. Ein brauner Chitinpanzer. Was soll das sei? Die Erdkrabbler hammer glei. Hammer widder so en depperten Wühlbock. Was tust du? Der is e bissel schneller gange. Du, gell? Ab damit. Aus dem Panzer. Pass auf, das war Nummer 3. Nummer 4. Bleiben grad do zwo, gell? Und die Königin. Messingring, geil. Pass auf, da geht's rundherum, gell? Wie schaut das mit dem Bogen, hä? Ui. Ach so, die leben noch. Ja, Doktor Wühlbock, ab damit. Du, so, mein Lurker, wie schaut denn aus? Krieg ich noch was? Bist wieder da, hä? Hast du noch ein paar magische Schriftrollen? Zielst schlecht, hä? Aber was soll's. Nimm ruhig, hä? Genau, her damit. Ich bin ein armer Mann. Okay, Leut, einen Käfer hammer noch. Ja, da drin war nix, gell? Die Krabbler der Erde. Hol sich kurz en Glutdroschen. Okay, gute Frau. Die Käfer hammer, gell? Fehlt mer grad noch die Königin. Oh. Mann, die hat ziemlich schlechte Laune. Ich glaab, die hätt ich aa. Mit zwo Pfeilen im Schädel. Hey, schau diesen Mistkäfer an. Mit Bodenbeleuchtung. Gute Frau, außer da. Ja, sag emol. Das is halt Droschen. Ivy! Ivy. Nein. Komm mit mir, mein Freund. Ich bring dich nach Agarn.